Hey, Bitch. Bitch, das ist Kollege, der Boss, Bitch. Hey, Mäus, das ist Coca-Musik, Bitch. Lieber liest du daheim in deiner spießigen Doppelhälfte, Doppelaushälfte, Bitch. Du sitzt lieber bei deinen Eltern auf dem Sofa und liest, Bitch. Bitch, du liest, Bitch, das ist sowas, ist dir zu viel, Bitch. Hey, ich bin der Boss, Bitch.